Wussten Sie schon, dass sich im Wohnzimmer ein wunderschöner offener Kamin befindet, wo sich oben an der Oberkante Rußpartikel bilden? Ich als Reinigungskraft lege größten Wage darauf, dass solche Partikel professionell entfernt werden, um die Schönheit des Kamins und die Ansehnlichkeit des Wohnzimmers professionell wieder hervorzuheben und die Gemütlichkeit zu bewahren. Mit Radierschwamm und Wasser entfernen wir die erste Schicht gründlich, um anschließend mit weißer Farbe und einen wunderschönen Glanz zu erzielen.